Hola, was geht, was geht, was geht? Neues Video und heute mit einem, ja, wieder mal lang erwarteten, äh, mit einem lang erwarteten Set. Nämlich heute sind wir beim Climax 2018. Bin ich sehr gespannt, wie das Ding überhaupt aussieht. Und wir gehen rein in Future Noise. Paar Songs kenne ich ja von dem Mann schon. Ne? Ob es jetzt durch Reactions ist, aber auch durch Autoplay bei YouTube. Kenne ich schon ein paar Songs, deswegen bin ich da sehr gespannt. Sonst ist es aber trotzdem eigentlich ein Künstler, den ich so sonst nicht höre. Aber ihr habt es euch gewünscht und ich bin sehr gespannt. Deswegen gehen wir rein. Let's. Muss das mit der Kamera wackeln so sein? Alter Junge, das geht ja jetzt schon mies auf die Eier. Soll das eine Schlange sein oder ein Frosch? Ja, eine Schlange, ne? Aber wie die auch immer diese Idee haben mit, ne, ein ne, irgendwie was Menschliches plus, äh, plus, irgendwas Tierisches. Wobei, okay, checke, checke, checke. Hier ist der Unterkiefer, Mund und sowas, Nase und hier hast du die Augen, ah. Ich fand aber, wo du das erste Mal drauf geguckt hast, könnte das so 'n bisschen 'ne Schlange gewesen sein, außer dass die Zähne hier gefehlt haben. Gott sei Dank, ey. Endlich ist das Wackeln weg. Yum, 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 yum. Geil. Von an sieht die Bühne auch schon crazy aus, ne? You must surrender all resistance. Bro, lass einfach diese fucking Kamera in Ruhe. Lass sie einfach stehen und fertig ist. Junge, dieses Wackeln, das ist ja so, als würde ich die Kamera festhalten. Ich habe ja so 'n was heißt so 'n ich habe Muskelzittern, heißt meine Hände zittern die ganze Zeit. Das sieht dann so aus, wenn ich irgendwas aufnehme über längere Zeit, ne? Aber das ist ja crazy. You must surrender all resistance to victory. Bro, das ist mal 'n Intro, ey. Leck mich an den Fritten. Grade, dass es hier, ne, dass du hier dieses, wie heißt 'n das noch mal? Oktagramm? Auf jeden Fall dieses Fünfeck hast und dass es sich da so rumkräuselt, sieht so geil aus.
into the mainframe. Da muss man aber ehrlich sagen, ne, und das ist jetzt vielleicht ein Take, den viele nicht so feiern, aber da kann ich auch verstehen, dass Climax halt irgendwann keine Beständigkeit mehr hatte. Ey, alles, was ich bis jetzt von Climax gesehen habe, war so crazy. Also die Shows, die Bühnen, die Lichtershow, alles an sich, das war so verrückt und gefühlt wollten die ja immer den Schritt weitergehen. So, oder immer krasser werden. Beim DEFCON siehst du das auch oft, aber ich glaube dass du da halt auch diese Fläche hast und halt auch so weiter expandieren kannst, plus dass du mehr Leute einladen kannst und, hast du da viel mehr Freiheiten. Aber beim Climax, ey, die ballern da ja immer mehr. Dass das irgendwann nicht mehr bezahlbar ist ja irgendwo klar, ne? So jetzt als Laie-Gedanke. So. Egal. Future Noise. Bin ich gespannt, Junge. Lass mal jucken. There is light on the edge of the dark side that illuminates the sea. These thousand pretty colors will set us free. But how can we survive the age of glory? 'Cause we are not afraid. We're fighting for a better place. This world will fade away. This world will fade away. Mhm. This world will fade away. We got the future inside this house. Can you feel it? Boah, ist das ein geiler Sound, ey. Can you touch it? So now we reach the edge of glory. The edge of glory. Future. The edge of glory. Junge, das wird ja so ein Augenporn, das ist ja nicht mehr normal. Hilfe. We survive the edge of the dark side, and we illuminate the sea. We are the thousand pretty colors that set us free. But how can we survive the edge of glory? 'Cause we are not afraid. We're fighting for a better place. This world will fade. Bro, was hat er da an sich? So, das ist mir nämlich vorhin aufgefallen, hinten auf seinem T-Shirt hat er ja auch so metallische Dinger. Ist auch im Gesicht, das ist ja verrückt. Leute, dass ich jetzt erst, dass die Maske sich zusammengefügt hat, ne? Oh, die ganze Bühne bewegt sich auch noch. Was ist das für eine verrückte Scheiße, was die da auffahren? Und das war 2018. Halleluja. The edge of glory, the edge of glory, the edge of glory. So now we reach the edge of glory, the edge of glory, the edge of glory.
Aber das ist schon geil wieder, ne? Da muss ich ehrlich sagen, das holt mich ja ab, so dieser Oldschool-Hardstyle, ne? Wo ordentlich auf Melodie gepackt wird, wo ordentlich auf Gesang auch gepackt wird. Und das als erster Track? Geil. Weil auch, ne, klar, die geilen, krassen Kicks, die immer mehr rauskommen, sage ich ja immer wieder, die holen mich ja auch wohl ab. Natürlich, wenn es krasser wird mit Abtempo und so, dann bin ich natürlich raus. Aber hier finde ich das halt geil, wenn du aus der Melodie so ein bisschen so leichte Abtempo-Elemente mit einbaust, gut, ne, das ist ganz okay. Weil diese Kicks sind nachher für mich immer so dieses Ausschlaggebende. Wenn es da abtempomäßig dir alles um die Fresse haut, kriege ich nicht hin, kriege meinen Kopf nicht fertig. Dafür bin ich einfach, weiß ich noch nicht. Aber so melodisch, okay, komme ich gerade eben noch mit klar. Aber da sind halt diese Kicks, ne? Du hast so diese rhythmischen, normalen Hardstyle-Kicks. Boah, geil. Oh, sieht das verrückt aus alles, ey. Every single living soul in this house. You got it. Climax all that you got. Let the shit out of your body. I said let the shit out of your body. Das meine ich nämlich, das holt mich total ab, ey. Das ist vielleicht auch, ne, weil das mich immer an diese Zeit erinnert, wo ich das erste Mal Hardstyle gehört habe, aber das holt mich irgendwie am meisten ab. Ne, es sind so geile Kicks, so diese lockeren Kicks, die einfach so rauskommen und die dich total abholen. Und dann so geile Melodien dahinter. Oh, Junge, diese Lichtershow, Alter. Boah. Manchmal muss ich auch ehrlich sagen, wenn man so diese älteren Sets sieht, ne? Natürlich gucke ich mir natürlich auch diese Sets von diesen riesen DJs halt an, ne? Ich weiß natürlich auch, dass oft, wenn ich mir Sets angucke, dass die Leute halt schon ausgepowert sind, dass die 3 Tage da sind und so. Natürlich, das ist auch, ne?
meine, da bin ich auch auf der einen Seite dankbar, dass ihr mir das geschrieben habt, ne, dass ich da auch mal wieder ein bisschen auf den Boden der Tatsachen komme. Ähm, aber nichtsdestotrotz so ein bisschen abgehen, ne, ist, dass du natürlich nicht voll durchdrehst, ist ja irgendwie klar. Aber dass so ein bisschen Tanzen drin ist, gerade bei den krasseren, neueren Sachen, finde ich doch schon. Und das finde ich halt so krass, diesen Unterschied ähm, zu den älteren Sachen. Weil du siehst immer diese ganzen Leute durchdrehen. Die sind immer am Tanzen, sind immer am Schreien, am Lachen oder am Heulen, ne? Hängt halt natürlich vom Song ab. Aber es ist immer so dieses Tanzmäßige. Ich finde dadurch, dass du jetzt so diese krasseren Kicks hast und wo du eigentlich viel, viel mehr durchdrehen kannst, hat man manchmal das Gefühl, dass die ganzen Leute das gar nicht mehr so viel machen, weil die gefühlt immer darauf warten, dass immer wieder das Krassere kommt. Anstatt einfach so diesen ganzen Shit zu genießen. Kommt mir halt manchmal so vor. Boah, Hilfe. Ist aber auch crazy, wie gut die Bühne gemacht haben, ne? Wenn's blau ist, siehst du nur hast du dieses Ganze gesehen, dann dieses Orangene, wo das Gesicht halt so ein bisschen mehr hervorgehoben wurde. Jetzt mit diesem Grün hast du einfach nur diese Augen und das ist verrückt. Junge. On empty roads I've emerged, and long have I searched to find a retribution for those that stopped evolution. But I should have known, because long have I searched, just to realize to find myself was the only solution. The solution. Because long have I searched, just to realize to find myself was the only solution. The solution. Hammerhart, ey. Das ist halt, ne? Ich liebe diesen Rhythmus einfach von diesen Kicks. Das macht so Bock, ne? Gerade wenn du dann auch siehst, wie die Menschen sich dazu bewegen. Eigentlich habe ich das ja immer. Sobald, ne, du einen geilen Rhythmus hast, einen Kicks und siehst, wie die Menschen dazu tanzen. Aber hier, so, bei diesem Oldschool-Shit, ich liebe das einfach. Ich lieb's. But I should have known, because long have I searched, just to realize to find myself was the only solution. Boah. The solution. Ich muss aber auch sagen, wie Future Noise halt auftritt, macht auch mega Bock, ne? So, es ist dieses nicht so sehr ausgerastet, was auch gar nicht zu seiner Musik irgendwie passen würde. So, klar, zu seiner Melodie siehst du so halt seine Gesten,
was man vielleicht als Ausrasten deuten könnte. Was aber auch passend ist, ne? Du hast so diese bisschen Freiheit und Verrücktheit seiner Melodien, die halt sehr, sehr geil kommt, aber auch so wiedergespiegelt wieder durch ihn. Und dann hast du diese geilen Kicks, die so einen geilen Rhythmus haben. Junge, geil. Feels like there's nothing left for me to say. Another day is gone up in flames. A little something goes a long way. So put the brightest in the darkest blue. Break the accent out for me and you. We're together, this is all we do. So here we stand, just waiting for the moment when 1,000 souls unite. Together we are starlight. Burn the light in this house. I want you to shine the lights in this darkness. Illuminates. As we are. Solche Melodien holen mich halt ab, ne? Holen mich total ab. So much beauty in this house. Combining brand new sounds. Cause we unite. Every week we unite. Future noise. Frequencies. Feels like there's nothing left for me to say. Another day is gone up in flames. A little something goes a long way. So put the brightest in the darkest blue. Break the accent out for me and you. We're together, this is all we do. So here we stand, just waiting for the moment when 1,000 souls unite. Together we are starlight. Ey, ich komme nicht klar auf diese Bühne, ne? Was die da rausballern können, auch, dass die jetzt Augen auf einmal hat, die nach links und rechts gehen. Bitte, was? Es ist so verrückt, Manchester zu hören, ne? Das ist verrückt. Alter, ist das cool, ey.
muss halt ehrlich sagen, ne, ich kann nicht aufhören mitzunicken, ey. Das kann nachher ganz schlimme Schäden haben nach einer Stunde. While the world starts to crumble, looking for diamonds in the rubble, it won't Hä? tear me down. Junge, ey, wir sind 20 Minuten in diesem Set und haben schon so viele verschiedene Bühnenansichten gesehen. Junge, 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 Junge. Tear me down. When the desert freezes over, you and me were moving closer. It won't tear us down. Ich muss ehrlich sagen, ne, Future Noise holt mich total ab mit seiner Mucke gerade, ne? Einfach weil du diesen geilen Gesang die ganze Zeit hast. Er arbeitet so viel mit so geilen Gesang, Hammermelodien und einen geilen Rhythmus an Keks. Ey, Junge, das ist ja wahnsinnig. No, it won't tear us down. Look at the stars tonight, leaving the dark behind for a brand new day, for a brand new day. Even the wrongs seem right, color the black and white on this brand new day, on this brand new day. Boah. Junge, komm nicht drauf klar. Und diese Lichtershow, Hilfe. Guckt euch mal an, wie geil diese Farben zusammen aussehen. Aber auch gleichzeitig, wie passend das immer zu dieser Musik ist. Oh. Das ist ja pur Sex. Look at the stars tonight, leaving the dark behind for a brand new day, for a brand new day. Even the wrongs seem right, color the black and white. Wrongs seem right. Bro, hier hängt einfach ein Minion rum. Das ist so verrückt, was die Leute da manchmal mitnehmen, ne? Einfach ein Minion.
Boah, ich muss den Take jetzt loswerden. Das wird jetzt wahrscheinlich ein ganz schlimmer Take, aber ich muss ehrlich sagen, diese Musik, ne, die bringt mich gerade richtig dazu abzuschalten, ne? Das ist wahnsinnig. Ich glaube, man merkt's auch. Ich rede ja doch, ich rede eigentlich wohl viel. Aber gefühlt in meinem Kopf will ich eigentlich nur das ganze Zeit diese einfach nur durchgucken. So. Ich will gar nicht viel reden, aber trotzdem werde ich immer wieder geflasht. Und ich muss ja auch was sagen, sonst macht es gar keinen Sinn, eine Reaction davon zu machen. Aber Future Noise, seine Musik, das ist so, und das ist jetzt der wilde Take, ist diese Musik, die ich immer gern beim Game gehört habe. Ne, immer beim Zocken, weil du da so geil zu abschalten konntest. Und bis jetzt, jeder Song ist so unfassbar geil. Klar, ne, die Kicks sind so dieses Nicker-Ding, was ne, so ein bisschen dich so am Leben erhält, sag ich mal. Aber diese Melodien und dieser Gesang, ey, das ist so geil zum Abschalten gerade. Das tut gerade richtig gut, ne? Das ist Wahnsinn. Boah. Oh, Junge, ist das geil. Burning bright in the forests of Die können die Bühne sogar. Was ist das wieder für eine kranke Scheiße eigentlich hier, ey? the night. Did he who made the lamb make thee? Alles klar, damit habe ich gar nicht gerechnet. Das ist auch so, das sind die geilsten Tracks, die das drin haben, ne? Diese ganze Konstellation, die wir jetzt hören, die ganze Zeit. Die Kicks, die Scratches.
Das ist ein Wachrüttler, ey. Wahnsinn. Bro, wir haben auf einmal eine ganz andere Bühne da. Eine ganz andere Bühne. Oh mein Gott. Muss halt sagen, so würde auch ein Stern von mir aussehen, ne? So ein bisschen verkrüppelt, wenn ich den zeichnen würde. Aber trotzdem sieht's halt mega geil aus. Dieser Kontrast von diesen Grün und diesem Gelb. Boah. Oh, geil, ey. Boah. Ich muss ehrlich sagen, ne, dieses Set macht richtig Spaß, ne? Am Anfang wirst du richtig rausgezogen, finde ich, ne? Heißt, du kommst richtig runter, ne? Der ganze Scheiß kommt gefühlt raus, du bist so richtig locker und dann kommt jetzt so dieser härtere Shit, wo du noch mal ein bisschen mehr zu abgehen kannst. Das ist so geil. So stelle ich mir auch einen Trip vor, ne? Bin ich ganz ehrlich. So, du kackst halt erst irgendwie ab oder kommst gut down und dann schallert's dich halt voll nach oben. Da denke ich mir jedes Mal wieder, warum sollte man Drogen nehmen? Bruder, es gibt Musik. Also, das ist die krasseste Droge überhaupt. Guck dir einfach dieses Set an, das ist verrückt. Kommst erst voll down, zack, ist so, als würdest du wahrscheinlich irgendwie Gras knallen und danach, weiß ich nicht, wie man das dann beschreiben kann. Da bin ich halt in diesen Drogendingen Gott sei Dank nicht so drin. Aber das ist halt, Bro, es gibt halt nichts Geileres als Musik. Lass die scheiß Drogen weg, knall die Musik rein. Muss es einfach loswerden, ne? Es ist unfassbar, was Climax da abgerissen hat von Bühnen- und Lichtperformance, ne? Du hast ganze Zeit diese richtig geilen Lichter, die so richtig geiles, ne, so einen richtig geilen Vibe kreieren.
am Anfang hast du diese schönen Lichter, die so diese Melodie und den Gesang so widerspiegeln und jetzt so diese grünen Lichter geben halt so irgendwie neue Power für die Kicks. Ist das geil. Aber gerade natürlich auch, ne, mit der Maske und so. Dadurch, dass du die Maske hattest, war das so ein bisschen, ja, okay, gut, ne, es war eine schöne Bühne, aber nix irgendwie Krasses. Jetzt, wo du diese Kicks hast und dann die ganze Zeit diese Projektion dahinter, Hammer. To the aftershock. Okay. Thunder roars. Through the darkness of night. Rise up. And let us be the light. What? Just when you thought it was all over, this DJ producer's gonna take you a little bit deeper into this moment. A little bit deeper? Weiß ja nicht. Also der saugt mich gerade richtig ein mit der Musik. Meine Fresse. So what are you waiting for? Climax, what are you waiting for? Future Noise! To the aftershock. Just expand your imagination and let Future Noise take over. Thousand places, 100 cases, forcing me to breathe. Mind is racing, I keep on chasing all these dreams that will never Widen up your horizon. As the future is looking bright. Goddamn, this ship is good. Was ein crazy Set, Mann. Alleine, wie sich dieses ganze Set aufbaut. Musikalisch schon Hammer, aber auch die ganze Bühne. Du hast gefühlt 3 unterschiedliche Bühnen bis jetzt. still fighting, creating circumstances. And here, still waiting, rewriting the story. Climax! Climax! We need you.
Ich hab so Gänsehaut, ne? Ich hab so Gänsehaut. Boah. Don't even think about standing still. Don't even think about stopping. Give me some more. Give me some more. You. Boah, Bro, das ist einer der geilsten Songs, ne? Boah, geil, ey. Holt er mich gerade ab, ey. Oh. Ich habe keine Ahnung, ne, aber der hat mich gerade so in die Feelings gekloppt. Weil der hat mir direkt so einen Gänsehaut-Moment gegeben. Boah. Pursued the stalking of life and death. There are two individuals who tell you that so. This is how he called us. You're listening to the Zero Hour. Bring it. Oh yeah. The Zero Hour. But the day of doom shall come, and the hills and harbors be wrecked. Mist Junge, zeig mir das von vorne. Herr im Himmel. clouds have loosened. Das wird immer verrückter, das wird immer geiler, ey. And the earth under mourning and ban. Then loud shall he cry, for the wife of the red-haired man. What? You're listening To the to the Zero Hour. What? Holy shit. Tonight, what this DJ producer's bringing to the table. The future. Junge, so geile Songs, ne? Aber diese Lichtershow dazu jedes Mal wieder auch, dass es hier so bunt ist. Ey, hammermäßig. Ain't no way of denying what this DJ producer's bringing to the table. Das ist krass. The future. The Zero Hour. I want you to open up your eyes. Open up those eyes. Don't be blinded. Open them up. The Noise. Zero Hour. Bring it.
Holy shit. Junge, wie viel diese Scheiße ausmacht, ne? Das gibt so ein geiles Feeling extra nochmal dazu. Das ist so eine krasse Kirsche da drauf, ne? Boah. Who's got the answer in this house? You fuck! Bro, wenn du bei dem Set, also Real Talk, wenn du bei dem Set keinen Spaß hast, verstehe ich nicht, was du aus so einem Event machst. Du kriegst einfach alles. Du kriegst alles. 2018 Climax, Future Noise, Set, du gehst da hin, denkst dir, ja, okay, gönnst dir mal ein bisschen Future Noise. Bruder, der ballert dir alles um die Ohren. Die ersten Minuten knallt er dir schöne Melodien, einen schönen Gesang auf die Ohren, dann kommen die geilen Kicks und jetzt lässt er dich ein bisschen ausrasten. Was willst du denn mehr? Was willst du denn mehr? Und davon mal abgesehen, also noch eine geile Lichtershow. Hilfe! You can't handle the fucking truth. I can't. I want to hear you on this loud and clear. Oh. Da muss man ja wirklich sagen, wenn du hier an der Seite stehst, ist ja eigentlich sogar fast noch geiler. Klar, du siehst nicht ganz alles hier, aber dadurch, dass du, also alles, was in der Mitte ist, ne, diese Projektion, aber du siehst ja wirklich so diese Auswölbung und so. Oder das fasziniert mich um weit mehr, ne? Weil von vorne sieht es natürlich geil aus, gar keine Frage, aber von der Seite ist nochmal ein anderes Level. Hilfe. Cold? Come on, louder than that. Cold? Come on, you can do better. Cold? You got it. Das ist wahnsinnig, ey. Wow. Komischer Übergang, weil sonst wurde ja immer das Licht ausgemacht, aber holt mich mehr ab, als wenn das Licht aus ist. Fires burning all around, ashes falling to the ground. Someone save me, set me free. The smoke, it settles on my skin. Don't play with fire, you'll never win. Someone save me, help me breathe. Push it. Someone
Boah. Das finde ich halt so krass, ne? Nach solchen Bangern so runterzufahren. Das finde ich immer wahnsinnig. Klar, es ist gut so zum Durchatmen, ne? Aber oft, also bei mir wäre es wahrscheinlich so, ich würde wahrscheinlich voll in die Gefühle runterknallen. Einfach weil du ja ausgelaugt wirst. Du, dadurch, dass du die ganze Zeit tanzt, ausrastest, laugst du dich aus. Und dann kommt so eine Musik. Boah, ich würd auf die emotionale Ebene kurz für gehen, wahrscheinlich. Boah, wow, ey. Climax, put those hands up right now! We gotta wake up the neighbors. We gotta wake him up right now. Can we do that? Tell the dome, can we do that? Yes, we can. Yes, we can. Geil, ey, Crowd, ey. Also mit den Bildern sieht es halt so fucking riesig aus, ne? Ich meine, wenn wir manchmal diese Kameraeinblendung haben, dass man hier ist, sieht die Bühne ja schon mächtig aus, aber dass das so weit nach hinten geht und so. Unser Minion! Fire spreading everywhere. I feel we're running out of air. Someone save me, set me free. This love is cursed long ago. I never had the chance to grow. Someone save me, help me breathe. Love is cursed long ago. I never had the chance to grow. Someone save me, help me breathe. Oh, das sieht alles immer so verrückt aus, gerade wenn die den Rauch runterlassen, ne? Boah, Hilfe. Hilfe, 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 Hammer. Years of revolt has led to the collapse of the status quo. Rebels to the core, we have finally reached our goal. The destruction of the corrupt. Create space for a new generation. Let's move forward together for the rise of a new nation. Boah. We are society. We are capital. Es ist so verrückt, wie die Crowd die ganze Zeit da ist, ne? Die ganze Zeit, du hörst sie die eigentlich die ganze Zeit so. Aber da merkst du halt, dass da noch dass da die
Atmosphäre, die Mikrofone, die die Atmosphäre aufnehmen, halt nicht so gesetzt waren, wie sie es heute sind, ne? Aber Wahnsinn trotzdem. Und du siehst halt ganze Zeit Hände oben und so, ne? Das holt mich so ab. Das freut mich richtig, das freut mich richtig. Boah. Jo, alles klar. Hau mal ordentlich Gas raus aus den Feuerspuckern, ne? Halleluja. My people, it's time to establish a new foundation. An alliance of free spirits. This is our anthem of freedom. A song for a better cause. A hymn for a brighter future. We are society. We are capital. Geil, ey. Das liebe ich einfach, ne? Wenn das DJs machen, ne? Schön die Crowd mit reinnehmen, weil dieser Sound alleine ist auch immer cool. Du hörst diesen Sound, dann hörst du, wie alle singen, es geht wieder zurück in den Track und wieder und wieder. Das holt mich total ab, ne? Aber du musst es halt auch perfekt timen oder du musst halt auch wirklich die perfekten Tracks dafür haben. Let me see you raise your fist. We are society. We are. Boah. Und schon wieder, du hast die ganze Zeit gefühlt immer wieder ein anderes Feeling für diese Bühne, ne? Wahnsinnig. Wahnsinnig. Uhr 47? Ein bisschen spät, wa?
War ein bisschen früh. Aber wie Future Noise auch selber immer wechselt, ne, was der gerade zu was der gerade abgeht, ne? Eigentlich ist es ja meistens diese Melodie, aber zwischendurch kommen da wirklich diese Kicks raus, ne, wo er dann am Mittanzen ist. Oh, was ist denn das? Junge, Junge, Junge. Diese Bühne, ich komme nicht klar auf diese Bühne, was die da alles zaubern können, ne? Und die zaubern die ganze Stunde lang. Holy shit, wo geht's jetzt hin? Das verrückte Scheiße, was der hier fabriziert, ey.
Okay. Okay. Steel. Ist das verrückt alles, ey. Ehrlich. Ich komme nicht drauf klar auf dieses Set, ey. Hä? Hilfe! Wow, wunderschön, ey. Ich muss halt ehrlich sagen, ne, was ich am Future Noise so am geilsten finde, sind halt seine Melodien, dieses dass der hat ja so viele Songs damit gemacht und das ist halt so ein geiles Markenzeichen, weil sich so unfassbar geil anhört. Hilfe. Wow, ey. And if you step into his world, his mind, you will see it quickly change into a beautiful, exciting world fantasy. Wow, ey. In these days of thunder, in these years of rain, we are the future. We kill the vain. In these moments of anger,
In these hours of fear, we are the future. We will remain here. Oh. Abruptes Ende, aber gut, nehmen wir mit, bin ich ganz ehrlich. Wow. Also zum Ende hin nochmal crazy, was er da abgerissen hat. Gerade die Lichtershow, ne, wie die einen nochmal mitgenommen hat. Gerade so dieses wirklich krasse Ende, ne, das hier jetzt mit diesem hellen weißen Licht, dieser wunderschöne Klang. Boah. Ja, aber ne, die ganze Zeit hast du so geile Bühnen- und Lichtperformance. Wow. Crazy, was da die ganze Zeit auf der Bühne passiert. Ey, so unterschiedliche Bühnenbilder, so viele unterschiedliche Lichter, Laser. Oh, geil. Aber ich finde, das hat auch perfekt zu Future Noise gepasst. Es war jetzt mein erstes Set, aber sein Aufbau ist mega geil, ne? Diese wunderschöne Melodien, dieser Gesang into geile Kicks, into crazy Kicks, into nochmal ein bisschen ausrasten und zwischendurch noch ein bisschen, runterkommen, schöne Melodien und dann wieder ausrasten. Es ist halt so, so geil. Wahnsinnig. Hammermäßig. Und natürlich es ist wirklich man muss wirklich hier sagen, die also, was lichttechnisch und auf der Bühne passiert, ist wirklich so geil abgestimmt auf Future Noise Set. Crazy. Wow. Einfach wunderschön und gleichzeitig mega geil. Boah, ich bin geflasht, ey. Hilfe. Ja. Ich meine, ich kannte jetzt nur einen Song, ne? Welcher Song es ist. Ist er das überhaupt? Müssen wir ja nicht drüber reden, welcher Song es ist, ne? Finde ich geil, dass er den mittendrin einbaut. Natürlich, viele würden es wahrscheinlich sogar mehr feiern, wenn am Ende das nochmal kommen würde. Ich zu meinem Teil auch. Aber ich muss da wirklich sagen, so, wenn er in der Mitte kommt, ist schon sehr, sehr geil, weil es ja auch ein Song ist, auf den viele warten. Dazu, wie gesagt, sonst die Songs, ich kannte die ganzen anderen Songs gar nicht, aber es hat mich total abgeholt. Deswegen, geiles Set. Vielen, vielen Dank da für den Vorschlag. Hier bitte ein Hashtag Wonderful. Ich glaube, das passt nämlich sehr, sehr geil zu diesem Set. Ein Hashtag Wonderful. Wenn ihr es bis hierhin geguckt habt, sage ich vielen, vielen Dank dafür. Dann sehen wir uns bei der nächsten Set wieder am Big Content Sunday oder bei den nächsten Reactions. Und bis dahin wünsche ich euch einen wunderschönen Tag. Verliert euer Lächeln nicht. Und dann vielleicht bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.